Servus, grüß di und hallo, willkommen zu Fall Guys mit dem Manu. Voll Scheiß. Fall Guys. Im Wolkenrennen. Ja. Neues Produkt auf dem Kanal. Jetzt ganz neu. Jetzt ganz neu, billig, billig. Kommen Sie heute vorbei. Oh Gott, das wird wirklich scheiße. Das, mei Freundin hat das schon mal gemacht. Die war da ziemlich gut drin, weil die hat's sogar geschafft. Ja. Aber da bin ich voll doof. Aber ich bin erster Reihe. Easy. Easy Snack. Ich nicht. Bei mir überschlägt sich komischerweise Musik. Ah. Oh Gott. Ah. Ah. Nein, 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 bin ich eingefallen. Ah. Warum hat er auf einmal so viele Bälle, die wo umeinander fliegen? Ja, voll. Weiß ich nicht. Ich bin wieder in Game. Ja, ja. Ich brauch noch ein bissel. Aber ich komm. Langsam, aber sicher. Oh Gott, das darf man nicht aus dem Kontext reißen, was ich grad gesagt hab. Aus was für einem Kontext? Nix, alles gut. Nein, ich bin eingefallen! Oh Gott. Ah! Das wird ekelhaft zum Schneiden. Ja. Das wird ekelhaft zum Schneiden. Wieso? Weil man so viel. Nein! Weil man so viel. Bin ich eingefallen? Ja. Passt auf! Ah, aber da! Weil wir so viel Szenenwechsel wahrscheinlich haben. Fliegende Pommes! Was ist denn das? Hopp, hopp, au, Kopf gehabt. Ah! Hoppala, hopp, au, schon wieder Kopf gehabt. Hoppala. Ach, geh, leck mich doch einfach alles am Arsch. Ja! Ich schaff's, ich schaff's, ich bin durch. Oh Gott, du bist dahinter. Super, jetzt hab ich mein Greenscreen auch verrückt mit meinem ganzen Umeinander gekupfert. Jetzt hast du dann gleich Zeit, wenn ich da weiterspiel. Jetzt leck mich doch alles am Arsch! Gut, dass ich hier leider daheim bin. Das probier ich jetzt. Mit dem Hammer? Ich hätt's probiert, aber. So. Geht doch! Bin durch. Du hast noch die Chance. Jetzt gut. Gut, Greenscreen richten. Tschüss. Wo bleibst du? Schau hin, schau hin, schau hin, da fliegt er, da fliegt er. Tschüss. Greenscreen passt noch rein. Gut, dass ich die Probleme nicht hab. So. Du, du, du. Kann ich überall rum? Ach so, ja, ja, freilich, weil meine Kamera verrutscht ist. Sicher, sicher, da passiert das schon mal. Oh, jetzt passt das wieder auf der anderen Seite. Na, was wird's denn? Als nächstes folgt? Nein. Oh Gott, na, Skiflug. Ich hasse es. Spring durch die Löcher, um Punkte zu erreichen. Grüß dich. Oh Gott. What the fuck? Was ist los? Darf ich dir zuschauen? Manni! Du musst da reinsprungsen. Ja, ja. Oh Gott! Ja, sprungsen. Oh, ja, genau, genau, genau so. Du bist der Beste. Yeah! Oh Gott! I believe I can fly! You believe you can touch the sky? Okay, schaut nicht so. Oh Gott, ich komm durch das zweite nicht durch. Schaffst das Loch nicht? Nein! Ja, das ist ja das. Fuck! Ich glaub, das schaff ich nicht, die Runde. Fuck sagen wir hier aber nicht auf dem Kanal. Ui! Und tschüss. Geh, leck mich doch alles am Arsch! Ja, vier Punkte bis jetzt. Das Spiel macht so leicht passiv-aggressiv, das gefällt mir nicht. Jetzt spring ich schon wieder! Alter, lass mich da durch! Und tschüss. So ist mir vorher mit den scheiß Übergangsteile da gegangen. Ja, genau. Mach mal Fail Competition draus, passt da. Jetzt geht's los. Ah! Nein! Is des ei Much? Sorry. Manuel! Oh, schade. Kinner! Wir sehen uns zu der nächsten Runde wieder. Bye bye. Da sieht ma noch, wie ich flieg. Ich mag net, halt di fest. Bis glei. Grüezi, bin's, Crescent. Neue Runde, neues Glück. Faulix ist zurück. Probieren wir's nochmal, ohne Kamera rowwerfen. Ja. Das hab ich aber noch nie gemacht. Wie läuft das? Tundralauf, du musst laufen. Ach so, Mann. Ah jo, doch, das hab ich doch schon mal. Schmarre, das hat mei Freundin gemacht, net ich. Ich hab's noch nie gemacht. Das wird bescheiden. Ja, das wird schon gut. Und dann startet einer von ganz hinten, jawohl. Ja, ja. Von hinten gehen wir rein da! Stau! Stau auf der B-Manschgal. Es ist ja fast, wie wenn's du auf ein Konzert gegangen, so wie's da zugeht. Ja. Jimmy Blue Ochsenknecht. Schlagt ma sich auch um die besten Plätze, was? Jimmy Blue Ochsenknecht, oder? Nicht einfallen! Komm, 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 komm! Oh, ich hab's geschafft! Oh, ich glaub, ja. Nein! Nein! Ich bin eingefallen! Ah, nein, bitte. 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 Nicht einfallen! Mein Gott, zack, jetzt geh ich aus, Nummer! Du hast mich grad eingeschubst. Was, du das? Ja, freilich war ich das! Du Hami, du! Schau, es aus, wie wenn ich das gewesen war. Ja, es war ich, aber es tut auch nix. Hallo! Oh, tschüss! Du dummer Betzenbanzer, du! Alter, geh Zwicker da aus dem Weg! Ja, wieder geschafft. Hui! Oh ja, geschafft. Hui! Na, yay, da geht's um mich. Da geht's um mich. Du musst dich zweimal springen lassen. Ja, ich bin dabei. Du musst einfach nur auf Plattform. Einfach nur auf Plattform. Ja! Ja! Boah, 41. Easy Snack. Beste 50 %. Ich bin unter die besten 50 %. Obwohl ich so schlecht war. Bist der Wahnsinn. Bist der Wahnsinn. Du, du, du. Schaltkreislauf. Ach du Scheiße. Du hast das letzte Mal gar nicht gespielt. Doch. Eine Runde hab ich dann auch gespielt. Aber hab ich nicht hin. Weil ich voll doof war. Du, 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 du. Ich mag die Musik so gern. Ja, ist sehr, sehr entspannend. Ist so niedlich, aber irgendwie cool. So putschend. Okay, ich bin vorn. Das ist gut normalerweise. Bin in der Mitte. Ich bin in der Mitte, weil ich mich hinten und vorn nicht auskenn. Ah, super. Alter, druckt sein Tour. Einfach pressen, einfach pressen, einfach pressen. Pressen, pressen. Nein! Nein! Was? Nice, nice. Nein! Nice, nice, ja, nice, ich bin durch! Nein, bin durch, bin durch, bin durch! Oh, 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 oh. Oh, das Spiel wird's. Aua! Das Spiel ist überhaupt nicht anstrengend. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Drehen wir nochmal hier unten und durch, durch, durch. Ja, nice. Perfekt. Nein! Ab, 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 ab. Oh fuck, das war der verkehrte. Hui, flieg, flieg! Mei! Jetzt blöd zum Flieg, kleine Pommes, flieg! Oh, lauf. Bist du schon Runde zwei? Na, mei, jetzt bin ich auf die Pissschalter da draufgekommen. Oh, ich bin durch. Na, geh. Ja! Nein! Geh, fick dich doch! Wie kumme mer dann do affi? Du musst nirgends affi. Jo, doch. Spring! Nein! Hä, ich kumm do net affi. Spring! Ach, do geht's um. Kim, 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 Kim! Ja, die fast überrundet, die hast's gschafft! Los um, Charlie, los um, noch en Platz kriegen. Du bist ja aber sehr motiviert. Zwo Plätze han noch frei. Okay. Ah, na ja. Hat's a wenig gefuchst. Mhm. Ich überlasse dir das Feld. 25 sind qualifiziert. Ausweichmanöver, oh Gott. Weiche fliegenden Früchten aus und renne das Förderband hoch. Bist du Ananasser? Ich weiß net. Ich weiß net. Sollt ma nochschaue. Ah, freilich start ich ganz hint. Ja, weil du gesagt hast, du bist der Beste, deswegen. Boah, geht's da rund. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Boah. Ja, er beugt sich einfach, weil er kann eh alles drüber. Das is ihm wurscht. Wo denn? Nein! Auf die fallt was drauf und dir is das so ziemlich scheißwurscht. Au! Ah, jetzt is er mal umgefallen. Lauf! Lauf! Au! Blaubeeren! Okay, Blaubeeren. Ja! Ja! Oh. Manni! Du nicer Rudern, du. Bin der King! Jetzt hätt ich gelacht, wenn er's net geschafft hätt. Ja, das war jetzt cool gewesen. Aber du bist in der Finalrunde. Is das schon das Finale mit 16 Leit? Glaub ich net. Net? Glaub ich noch net. Oh, keine Ahnung. Schau ma emol. Schau ma emol. Du, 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 du. Schneeball-Überlebenskampf. Oh Gott, ich glaub, das is Finale. Versuche nicht durchs Eis zu brechen und falle nicht aus der Arena. Okay, ja, probier's. Aha. Ich hab das noch nie da. Ich auch net. Lass dich nicht rauswerfen. Die Eisdinger werden halt irgendwann kaputt, umso öfter dass du drüber rennst. Mhm. Zwei sind raus, aha, ne? Oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Ich muss einfach nur überleben. Oh nein! Sterb, sterb, sterb! Oh, oh, oh. Hilfe! Ja, nee, super. Kugel, nein! Nein! Mal ein wenig mitschaue. Oh, jetzt gibt Gitarrenmusik. Nein! Ah, er hat dich aber net geschubst. Oh, oh, oh. Oh. Nein! Oh, aber das kannst noch, das geht noch, das geht noch, das geht noch. Oh. Gerett. Nein! Den kannst du retten, den kannst du retten, den kannst du retten. Oh. Drei sind draufgegangen, soweit ich weiß. Oh, leck mich. Ah, vier sogar. Ah, jetzt kann aber oft wirklich das Finale geben. Ma, das is jetzt dann das Finale. Grande Finale. Jetzt warten wir noch zu 12. Oh, leck mich in Arsch. Oh, leck mich in Arsch. Das hältst im Kopf nicht aus. Sprungprobe. Finale. Das is jetzt Finale. Ja. Spring über den Drehbalken. Okay, mehr nicht lesen. Oh Gott. Bleib als Letzter stehen. Aha. Du, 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 du. Fast. Oh. Is da so ein Fehler? Ich glaub, das Ding wird irgendwann noch mal schneller, kann das sein? Ja. Oh, da verschwinden Teile. Wann is schon runnergefallen? Der Chillboss Orge. Ah! Ah, irgendwann wird's eng, Leit. Oh, fuck. Jetzt verschwindt dort wahrscheinlich noch die Plattform, wo mer han. Das war jetzt ein Robo-Abschuss. Ja, freilich. Oh! Ah, da macht einer Faulix allen Ehren, also bitte recht schön. Das können sie nicht alle. Nein, nein, nein! Ah, das war's. Nein! Verabschieden wir uns. Okay, schauen wir noch. Schon fast aus der letzten Runde. Schauen wir noch geschwind zu. Schauen wir uns jetzt noch zu, wer's gewinnt. Aber das war's dabei mal mit unserer ersten, nein, zweiten Runden Fall Guys. Ja, die erste Folge. Immerhin bis Finale gekommen. Das hab ich noch nie geschafft. Ich spiel halt das auch noch nicht so lang. Spätestens ihr zwei eh schon ausgeschieden. Ich tippe auf den Demascardo. Ich geh auf den Boxer. Ah! Ja, verdammt. So, und das war's, Kinder. Jo! Der Sieger haben wir. Schöne Folge. Der Chaos. Das werden wir öfter machen. Ja, ja. Bauen wir wieder mal ein. Der hat das wirklich gut gemacht. F in den Chat für ihn. Props. Props gehen raus. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge von Fall Guys oder FTC. Schaut auf dem Kanal vorbei, lasst Liebe da, liken, hypen nicht vergessen. Und wir sehen uns zu der nächsten Folge und bis dahin, arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Lalalala.